Dann A-Nadel links, Handbremse. In rechts 3, lang. Scharfe Kurve 4, in rechts 3. Links 4. Dann links 3, in rechts 3. Links 3 und 40, durch Wasser. Rechts 4, in links 4, Abhang außen. Dann links 6, in rechts 6, Verengung. Dann links 3 und rechts 4, sehr lang. Und 40, dann links 6, sehr lang, Bodenwelle und rechts 5, lang. Vorsicht, und 60, links 3, in rechts 3, lang. Dann links 4, scharfe Kurve. Links 5, in rechts 5. Links 3 und 40, rechts 3. Links 5 und 60, Sprung. Links 3, in rechts 3. Vorsicht, links 2, scharfe Kurve 2. Dann links 2 und rechts 2. Links 4, 100. Spitze, mittig halten. Rechts 4, dann links 3. Das war riskant. Rechts 3 und A-Nadel links, Handbremse. Rechts 4 und 40, rechts 4, in links 5, über Brücke. Dann rechts 4. Vorsicht, Sprung. Vorsicht, links 3, lang. Dann rechts 3, in links 3, über Brücke. Und 60, öffnet sich. Und links 3, in rechts 2, öffnet sich. 60. Und Sprung, Spitze. Vorsicht, links 3, 300, öffnet sich. Vorsicht, links 2, in rechts 2. Dann links 2, in rechts 2 und links 2, dann rechts 2 und links 4. Rechts 3 und H-Nadel links, Handbremse. H-Nadel rechts, Handbremse, in links 6, öffnet sich 4, dann links 5. 40, links 6, Ziel.